Hallo, in diesem Video zeigen wir Ihnen, wie Sie eine Z-Stat-Statistik erstellen. Die Statistik sollte immer mit der aktuellsten Programmversion erstellt werden. Bitte achten Sie darauf, dass die Statistik in dem abzuschließenden Geschäftsjahr erstellt wird. Die Z-Stat-Statistik können Sie erstellen unter Listen, Statistik des Care-Bezirks, Z-Stat-Statistik, neuer SQL-Lauf. Sollten Sie den Haken setzen, nur Pflichtabgabe nach § 16 1 BIMSCH-Verordnung, hat dies keine Auswirkung auf die Ausgabe der Mängelstatistik. Dabei werden nur folgende Feuerstätten abgegeben. In unserem FAQ-Bereich unter Camin Futura Statistiken, Z-Stat-Statistik finden Sie dementsprechend eine Tabelle mit den verschiedenen Brennstoffen und den Feuerstättenkürzeln nach ZIV. Weiterführende Informationen finden Sie über den hier unten aufgeführten Link. Danach können Sie unten rechts über den Button Statistik erstellen den Vorgang starten. Sollten Plausibilitäts- und/oder Strukturverletzungen vorliegen, wird Ihnen das am Ende des Laufes in einer Meldung angezeigt. Diese Verletzungen müssen korrigiert werden, bevor Sie die Statistik abgeben können. In dem nun erscheinenden Protokoll finden Sie unter der Anlagen-ID die Liegenschaft und die dazugehörige Feuerstätte, in der die Plausibilitäts- oder Strukturverletzung erscheint. Hier haben wir nun ein Beispiel einer Plausibilitätsverletzung. In dem Protokoll werden Ihnen mögliche Verletzungen mit einem Sternchen gekennzeichnet. Darunter werden mögliche korrekte Alternativen ausgegeben. Eine Tabelle zur Brennstoffübersetzung finden Sie in unserem FAQ-Bereich unter Camin Futura Statistiken Z-Stat-Statistik. Mögliche Strukturverletzungen in der Z-Stat-Statistik könnten zum Beispiel sein ein Fehler in der Feuerstättenart BIMSCH-Verordnung. Das bedeutet, es wurde im Feld Heizung im Messteil der Liegenschaft nichts ausgewählt. Bitte korrigieren Sie daher Ihre Angaben. Eine weitere Strukturverletzung könnte ein Fehler in der Feuerstättenart sein. Dies bedeutet, es wurde im Feld FS-ZIV im Messteil der Liegenschaft keine Art der Feuerstätte ausgewählt. Bitte korrigieren Sie daher auch hier Ihre Angabe. Eine weitere Strukturverletzung könnte eine ungültige Angabe der Postleitzahl sein. Hier wird Ihnen eine Meldung bei Erstellung der Statistik angezeigt. Anschließend wird Ihnen eine Übersichtsliste angezeigt mit den entsprechenden Liegenschaften, die eine fehlerhafte Postleitzahl beinhalten. Hier können Sie nun die Liegenschaftsnummer und die entsprechend fehlerhafte Postleitzahl erkennen. Bitte korrigieren Sie auch hier Ihre Angaben in der entsprechenden Liegenschaft. Sollten Sie sich in den einzelnen Liegenschaften die Z-Stat-Plausibilitätsverletzung anzeigen wollen, gehen Sie bitte über einen Rechtsklick in einen freien Bereich der Feuerstätte und wählen Sie den letzten Punkt Z-Stat-Plausibilitätsverletzung anzeigen. Nachdem Sie alle Verletzungen korrigiert haben, können Sie die Statistik neu erstellen und sofort an die entsprechende Mailadresse Ihrer Innung schicken. Ebenso können Sie die Statistik auch auf Ihrem USB-Stick, weiteren Medien oder im Verzeichnis, heißt auf Ihrem Computer, direkt speichern. Hier wird ein Standardverzeichnis vorgelegt, welches Sie aber über die Lupe dementsprechend anpassen können. Sollte Ihre Innung einen internen Bereich für den Upload der Datei bereitstellen, können Sie diese auch über die Innungs-Homepage hochladen.